Hallo, herzlich willkommen bei Pluserlaub. Mein Name ist Alex. Ich freue mich, dass ihr zu uns gefunden habt und ich hoffe, dass ihr nach einer Woche nachher sehr erholt wieder bei uns im Hafen ankommt. Hallo, hallo. Schön, dass ihr da seid. Hi. Hallo, hallo. Hallo, hallo, hallo. Musik So, rade an die Kartoffel. So, rade an die Kartoffel.